bin Angela von Yoga Freiraum Alzenau. Du bist bestimmt Besitzer dieser wunderschönen Weihnachtstüte und hast deshalb in dieses Video eingeschaltet. Schön, dass du da bist. Wir beginnen im Sitzen und nehmen einen bequemen Sitz ein. Also es muss nicht unbedingt der Schneidersitz sein, es kann natürlich auch der Fersensitz sein. Und dann leg deine Hände bequem auf die Oberschenkel, Knie oder drehe die Handflächen um und lege den Zeigefinger und den Daumen aufeinander, um in das Chin Mudra zu gelangen, das dir inneren Frieden, Gelassenheit und Ruhe schenkt. Kontrolliere erstmal deine sitzende Position, ob du so bleiben kannst für die nächsten Minuten oder ob du noch was verändern möchtest. Und dann schließ mal deine Augen, um in dich selbst reinzuhören, deine Atmung zu beobachten. Und mit ein paar großen und tiefen Atemzügen versuchst du Ruhe in dich einzuatmen. Und jegliche Anspannung atmest du aus. Hol all deine Gedanken in diesem Moment. Lenke deine Gedanken auf deinen Körper und lass alles los, was nicht zu deiner kleinen Entspannung beiträgt. Jeder Atemzug fühlt sich rund und gleichmäßig an. Und dann lächelst du dir zu. Entspann die Kiefergelenke und löse deine Zunge vom Gaumen. Nimm dann deine Hände vor dem Herzen zusammen. Lass die Schultern nochmal frei fließen und spür in deine Atmung rein. Die Schultern fallen nach unten, ganz entspannt und ganz gelöst. Und jedes Mal, wenn du einatmest, hebt sich die Wirbelsäule noch ein Stückchen weiter Richtung Himmel. Der Hinterkopf, der Scheitelpunkt, alles strebt nach oben. Und beim Ausatmen sinkst du so ganz sanft in dir zusammen. Für ein paar Mal nimmst du noch diese Atemzüge. Und beim nächsten Einatmen nimm die Hände geradeaus mit nach oben. Strecke und regel dich nach rechts und links. Und wenn du ausatmest, dreh dich so nach rechts, dass du mit den Fingerspitzen kurz den Boden vor und hinter dir antippst. Einatmen, Hände wieder nach oben, ausatmen, Hände vors Herz. Einatmen und nach links. Einatmen und aus. Jeder Arm noch einmal vor und einmal zurück. Also einmal rechts, einmal links. Die Bewegung ausführen. Wenn du das nächste Mal die Hände nach oben genommen hast und sie kommen vor deinem Herzen zusammen, dann bewege die Handflächen nochmal in einem großen runden Bogen, um die Handgelenke aufzuwärmen. Ganz konzentriert mal schauen, wie sich das anfühlt. Handaußenflächen berühren sich und du drehst. Und dann nimmst du die Hände vor deinem Herzen zusammen und kommst nach vorne in einen Vierfüßlerstand. Am günstigsten nimmst du die Hände vor dich, rollst über die Knie in den Vierfüßlerstand. So. Wenn das aber nicht geht, nimm einfach ganz normal die Beine zur Seite und roll dich so in einen Vierfüßlerstand. Beides sehr rückenfreundlich. Wenn du im Vierfüßlerstand angekommen bist, achte darauf, dass deine Schultern über den Handgelenken sind, die Knie unter den Hüftgelenken, die Fußrücken sind aufgelegt, der Bauchnabel ist fest eingezogen, Ellenbeugen zeigen zueinander. Und dann kippst du das Becken nach vorne und rollst mal Wirbel für Wirbel nach oben in den Katzenbuckel.
Und auch wieder zurück. Stell dir vor, du könntest jeden Wirbel einzeln ansteuern und ausatmen. Und wieder ein und aus. Noch zweimal. Und wenn du dann beim Einatmen den Rücken lang gezogen hast, stell die Fußzehen auf und setz dich mal nach hinten auf die Fersen. Schieb deine Hände ganz weit vor, lass die Stirn zum Boden sinken, die Achselhöhlen fallen und deine Stirn bewegt sich nach rechts und links. Roll auf deine Stirn, sodass du deine Gedanken fallen lassen kannst. Stirnmassage. Alle überflüssigen Gedanken fallen jetzt in die Yogamatte. Versinken in der Erde. Und dann drückst du mal die Handflächen so in die Yogamatte, dass du die Schultern auch locker zurückziehen kannst in die Rückenmitte. Und wir heben unser Becken nach oben an in den herabschauenden Hund. Lass die Beine noch gebeugt und konzentriere dich erstmal darauf, wie du im Rücken ausgerichtet bist. Zieh die Schultern weg von den Ohren, lass den Kopf nicht ganz hängen, sondern heb den Kopf in Verlängerung der Wirbelsäule. Das Gesäß zeigt nach hinten oben, als wenn du so ein kleines Hohlkreuz beschreiben willst. Und wenn es dann noch möglich ist, streck die Beine so allmählich durch, so wie wenn du laufen möchtest. Dein Nacken- und Schultergürtel fühlt sich ganz leicht, ganz frei an. Fersen zum Boden, Becken kippen. Vielleicht möchtest du auch mal ein Bein heben oder dich nach vorne rollen und auch wieder zurück. Einfach mal jeden Winkel deines Körpers durchbewegen. Kopf auch mal kurz schütteln. Und dann stellst du dich wieder in den herabschauenden Hund und hebst mal dein rechtes Bein nach hinten oben an. Winkel das Bein so an, dass du das rechte Knie zur Seite ziehen kannst. Und mit dem Knie formst du jetzt große, runde, gleichmäßige Kreise in der Luft. Und der nächste Kreis, bringt dein Knie nach vorne unter den Bauch, schiebt die Schultern schon mal vor zu den Händen und klappt dann einfach den Fuß nach vorne aus zwischen die Handflächen. Wir rollen uns ganz langsam in den Krieger Nummer 1 nach oben auf. Das rechte Bein bleibt dabei im rechten Winkel. Du rollst dich auf und nimmst die Hände in so einem wunderschönen Bogen mit nach oben. Setzt dich nochmal mit der Ferse nach hinten tief ab, ohne dass das Bein gebeugt ist. Du hast das Bein maximal gestreckt. Vielleicht, wenn es angenehm ist, stell die Ferse auch innen ab. Schultern wegziehen von den Ohren. Dein Herz zeigt nach vorne. Du versuchst auch hier das Becken nach vorne zu kippen. Vielleicht ist es dann besser, dass du die Ferse hinten oben hältst. Schultern sind entspannt. Und jetzt bleibst du in dieser Position der Krieger Nummer 1. Der bringt dir innere Stärke, Selbstwertgefühl. Und auch wenn du mal nicht mehr so ganz das Gefühl hast, du hältst jetzt durch, zieh das jetzt durch. Dein Becken ist nicht entspannt nach hinten gekippt oder sagen wir mal ins Hohlkreuz, sondern du hast es leicht hochgezogen, wie wenn du dein Schambein zum Nabel ziehen möchtest. Noch 4 tiefe Atemzüge. Und dann kommst du mal in eine Standposition. Mit einem zarten Schritt nach vorne laufen, Hände über dir zusammen und dann vor dein Herz. Spür mal den Boden unter den Füßen. Nimm ein paar tiefe Atemzüge. Wie fühlt sich deine Standposition, dein aufrechter Stand jetzt an? Und dann nehmen wir die Hände in einem großen Bogen nach oben, tief einatmen und ausatmen, Hände über die Seite nach unten. Roll dich ganz langsam nach unten ab und komm in einen herabschauenden Hund gelaufen. In 2 Schritten nach hinten kommen, in den herabschauenden Hund. Und dann nimmst du dein linkes Bein nach hinten oben, beugst das linke Knie,
dass das zur Seite zeigen kann, das Knie, und formst wieder große, runde Kreise in der Luft. Und beim nächsten Kreis bringst du das Knie wieder unter deinen Bauch, schiebst die Schultern vor zu den Händen und klappst einfach nur den Fuß aus. Das rechte hintere Bein bleibt maximal gestreckt, das linke im rechten Winkel. Und versuche wieder mit runden Rücken nach oben zu kommen und gleichzeitig deine Hände mitzunehmen. Einatmen. Die hintere Ferse entweder weit hochheben oder tief sinken lassen. Das Becken leicht vorkippen, Schultern bleiben unten, Richtung Gesäß gezogen, der Bauchnabel ist fest. Und atme ganz tief und gleichmäßig. Nichts anderes. Wenn der Körper schneller atmen will, dann versuch dich zu zwingen, in der Gleichmäßigkeit zu bleiben. Ganz bewusst. Noch 4-mal tief durchatmen. Und dann kommst du wieder nach vorne in einen Stand. Ganz vorsichtig. Stellst dich gerade hin. Schultern loslassen. Kurz in dich reinspüren. Und wir nehmen die Hände über die Seite wieder nach oben, tief einatmen. Und ausatmen, langsam abrollen. Komme mit 2 Schritten nach hinten in den herabschauenden Hund. Kurze Bewegungen, Fersen nochmal zum Boden bewegen und dann setzt die Knie auf den Boden, Fußrücken ablegen, setz dich mit dem Gesäß nach hinten auf die Fersen, in die Kindsposition, Balasana ist es. Legst du die Stirn noch zum Boden zusätzlich oder die Arme unter die Stirn, schau nach deinem Nacken, wie fühlt er sich an, Schulter-, Nackenbereich. Vielleicht ist es angenehmer, wenn du die Hände unter deine Stirn legst. Noch 4 tiefe Atemzüge und dann rollen wir uns mal ganz, ganz langsam in den Fersensitz nach oben, nehmen die Hände mal mit, strecken uns nochmal nach oben mit den Händen, ausatmen, umarme dich, Handflächen an die Schulter, lass den Oberkörper rund nach vorne sinken, Kopf hängen lassen. Merk dir, welcher Arm jetzt gerade oben ist, also näher zu deinem Kinn. Und beim Einatmen nimmst du die Hände wieder nach oben und beim Ausatmen legst du den anderen Arm nach oben und kommst nochmal umarmend in diese Vorbeuge mit runden Rücken. Einatmen und aus, Hände zum Boden, Schultern mal nach hinten kreisen. Wir gehen in eine Rückenlage, dazu setz dich zur Seite und bring die Füße vor. Rutsch mit dem Gesäß so weit nach vorne, dass du echt viel Platz hast nach hinten. Hände in die Kniekehlen, mach den Rücken ganz rund und roll dich langsam und zart zur Yogamatte. Zieh nochmal beide Knie feste zum Brustkorb. Beweg die Knie. Von rechts nach links. Und Füße zum Boden. Leg die Arme mal rechts und links neben dich ab und stell die Fersen gut mattenbreit auf und lass die Knie nach rechts und links fallen für eine kleine, so eine ganz sanfte, lockere Drehhaltung, dynamisch. Und dann komm in die Mitte zurück. Schultern lösen. Wenn du in der Mitte mit den Knien angekommen bist, klappt die einfach in der Mitte auch zusammen. Die Fersen sind etwas weiter außen, das ist bequemer. Und dann legst du die Hände auf den Bauch. Wir machen eine kleine Atemübung. Die einfache Ujjayi-Atmung, die beruhigt durch diese wiederkehrenden Geräusche in der Kehle den Geist. Der Sauerstoffgehalt im Blut wird erhöht und dadurch auch im Gehirn. Man fühlt sich gleich etwas entspannter, stressfreier, gelöster.
Beobachte deine Atmung erstmal mit Hilfe deiner Handflächen auf dem Bauch. Die Augen sind geschlossen, die Schultern entspannt. Und dann beginnst du mit dem nächsten Einatmen durch die Nasenflügel ein in den Bauch und durch die geöffneten Lippen aus. So wie wenn du eine Scheibe anhauchen möchtest, direkt vor dir. Wenn du einatmest, wieder Unterkiefer schließen, tief in die Nasenflügel einatmen und beim Ausatmen durch den geöffneten Unterkiefer ausatmen und wieder rein. Wie eine Welle strömt die Luft in deinen Körper und genauso fließt sie auch wieder heraus. Und dieses wiederkehrende Geräusch in der Kehle erinnert an Wellen und bedeutet deshalb Ujjayi, Meeresrauschen. Wenn du das nächste Mal ausgeatmet hast, dann lass die Atmung frei fließen. Beobachte nochmal, was sich vielleicht in dir verändert hat, vom Atmen her. Vielleicht hast du auch die Gedanken in der letzten Zeit ganz auf dich richten können. Zeit für dich. Nur wenn es dir gut geht, kann es auch deinem Umfeld gut gehen. Und deshalb gehen wir jetzt nochmal weiter in eine kleine Entspannung. Die kannst du so lange gestalten, wie du möchtest. Vielleicht mit deinem Lieblingslied oder vielleicht hast du eine andere Idee. Du nimmst eine Playliste irgendwie. Und dann leg deine Hände nach rechts und links, die Beine streckst du so aus, dass die mindestens mal beckenbreit geöffnet sind und die Zehen fallen locker nach rechts und links aus. Das Becken kann man auch so anheben, so einen halben Zentimeter weiter runterlegen. Die Arme nach rechts und links ausstrecken, dass die Achselhöhlen Platz haben, die Schultern sind weggezogen von den Ohren und der Hinterkopf strebt weg vom Nacken. Augen schließen, Kiefergelenke entspannen, lächel dir zu. Und lass bei der nächsten Ausatmung dein ganzes Körpergewicht in die Yogamatte fließen. Gedanken auszustellen. Denn alles in diesem Moment hat noch Pause bis später. Es gibt keine Zukunft, aber auch keine Vergangenheit, nur das Hier und Jetzt. Deine Yogamatte und dich. Die Außenwelt ist wie durch eine Seifenblase abgeschirmt. Du spürst zwar, dass alles da ist, aber du nimmst es nicht an, es dringt überhaupt nicht zu dir heran. Du kannst noch liegen bleiben. Oder wenn du dann schon irgendwann das Bedürfnis hast, aber frühestens nach 4 bis 5 Minuten aufzustehen, dann fängst du an mit den Fingerspitzen. Du krabbelst mit den Fingerspitzen, bewegst sie, die Fußzehen auch, streckst und regelst dich auf der Yogamatte. Und zum Schluss legst du dich nochmal auf die Seite zum Nachspülen. Ziehst die Knie etwas ran.
spürst nach. Und erst wenn du dich so richtig bereit fühlst, wieder ins Hier und Jetzt, in deinen Tag zurückzustarten, zurückzukommen, dann stützt du dich hier vor deinem Brustkorb auf und rollst dich langsam nach oben. Komm zurück in einen Meditationssitz deiner Wahl. Bleib nochmal mit geschlossenen Augen sitzen und bedanke dich von tiefstem Herzen bei dir selbst, dass du dir die Zeit genommen hast für dich. Und vielleicht nimm dir auch vor, dass du diese Zeit jeden Tag in deinen Alltag einbaust. Wenn du mehr Stress hast, sollte diese Auszeit länger dauern. Sei gut zu dir selbst. Zum Abschluss atmen wir noch dreimal gemeinsam ein, nimm die Hände über die Seite nach oben, tief einatmen, ausatmen, Hände loslassen und wieder ein und aus. Letztes Mal die Hände über dir zusammen, dann vor deinem Herzen. Verneige dich so tief du kannst vor dir selbst. Namaste. Vielen Dank fürs Zuschauen, fürs Mitmachen. Ich wünsche dir einen wunderschönen Tag. Lass dir gut gehen. Und wenn du Interesse hast, mehrere Sequenzen oder andere Sequenzen noch mal zu üben, zu machen, dann schau gerne bei meinem YouTube